Denkt euch nicht, oh, was denken die anderen? Macht euch frei von dem Gedanken, oh, die lachen mich aus, wenn das nicht klappt. Oder die lachen mich aus, wenn ich das nur anfange. Oh, es glaubt keiner. Keiner muss an euch glauben. Nur ihr selber, ihr könnt jeden Tag den Schritt in ein neues Leben machen. Ihr müsst nur den Schalter umgehen. Ihr müsst euch befreien auch von dem Gedanken, was denken die anderen über euch? Nur du, wenn du in den Spiegel guckst, da musst du dir in die Augen schauen können und hinter dem stehen, was du gerade machst, hinter deinem Weg.